Songbook Plus 5.0. Was ist neu? Hier ist eine Übersicht aller Neuerungen. Mac Support. Querformat jetzt auch auf dem iPhone. Einfach bedienbares Cloud Backup. Und Restore. Foto zu PDF-Funktion, jetzt mit verbessertem Dokumentenscanner. Neue Variante für optisches Metronom, blinkender Rahmen und all dem gleich mehr. Songbook Plus läuft jetzt auch auf dem Mac. Alle Funktionen und das ganze Layout ist identisch. Ich wähle hier einfach ein paar Songs an, um das zu zeigen. Sieht alles genauso aus wie auf dem iPad. Hier als Beispiel die Songbearbeiten-Funktion. Alles ist identisch zu der iOS-App. Man kann hier alles genauso anwählen. Der einzige Unterschied, dass das nicht mit den Fingern, sondern mit der Maus passiert. Hier die Bewertungssterne. Speichern. Kann man während der Song läuft den nächsten Song anwählen. Genauso wie in der iOS-App wird er dann angewählt. Dann kann man hier natürlich Song teilen, Songbook-zu-Songbook-Verbindung erstellen, Dateien importieren. So gelangen wir zum Finder vom Mac. In dem Fall sehen wir das Backup. Dann über Dokumentenanzeige. Sieht alles genauso aus. Alle Einstellungen sind gleich. Und dann klicke ich jetzt einfach noch ein paar Sachen an, um das zu zeigen. Live-Modus kann man auch aktivieren. Die Nachtfarben verwenden. Systemeinstellungen oder halt einfach ein, dann kehrt er die Farben um. Was wirklich neu ist, seit dem Update 5.0 kann man über Songbook Plus seine Lizenz einsehen. Wenn man draufklickt, wird angezeigt, was für eine Lizenz man hat und wann man das gekauft hat. Die Bedienungsanleitung kann man sich auch runterladen, sollte man auch, ist sehr gut gemacht. Da kann man alles nachlesen, wie was funktioniert, ist sehr ausführlich und gut. Und als letztes noch Ordner im Finder öffnen. Der Pfad wird dann automatisch kopiert. Dann geht man über den Finder auf Gehe zu und drückt Command V und dann Enter. Und dann öffnet sich dieses Fenster, wo alle Dateien vom Songbook enthalten sind. Das war eine kurze Vorstellung vom Songbook Plus am Mac. Viel Spaß damit! Ab dem Update 5.0 funktioniert Songbook Plus auf dem iPhone auch im Querformat. Und so sieht es aus. Hier ist die Liste der Songs. Wenn man Songs anwählt, kann man das auf dem iPhone definitiv besser lesen und erkennen. Hier sind die Playlisten. Hier kann man die auch genauso bearbeiten, umbenennen, löschen und so weiter. Ein Chordsheet im Querformat, was so aussieht, kann man auf der Bühne definitiv viel besser erkennen. Cloud Backup und Restore, das ist die wesentliche Änderung bei dem Update 5.0. Über die 3 Punkte gelangen wir zu dem Menüpunkt und dann auf Daten sichern und dann öffnet sich dieses Fenster. Hier steht dann, wo die Daten gesichert werden sollen, das kann man auswählen. Ich entscheide mich für die iCloud. Und dann kann man auch auswählen, welche Daten gesichert werden sollen. Alle Dateien oder nur die Datenbank. Ich wähle alle Dateien, drücke auf Datensicherung starten in der iCloud. Das dauert einen kurzen Moment. Dann gibt es einen Hinweis, ob es geklappt hat und dass es automatisch hochgeladen wird in der Cloud. Dafür muss man die Cloud natürlich auch benutzen. Dann öffnet sich automatisch das Fenster Datensicherung verwalten, aber man kann auch so dahin kommen. Und dann steht, da ist mein Backup, das es auf dem Gerät und in der Cloud gespeichert ist. Dann in der Mitte kann ich es löschen
und weiter unten werden mir alle Backups angezeigt, die ich mit all meinen Geräten vom Songbook gemacht habe. Und nun stelle ich die Daten auf dem iPhone wieder her. Gehe auf Datensicherung verwalten und sehe das Backup, was ich gemacht habe, dass es nur in der Cloud ist. Ich klicke auf die Wolke und dann wird das Backup auf mein iPhone geladen. Ich klicke auf Ja. Das dauert einen Moment und dann steht da, dass das Backup auf dem Gerät und in der Cloud ist. Zur Wiederherstellung drücke ich dann rechts auf den Pfeil, dann öffnet sich dieses Fenster, dass der Inhalt geöffnet werden soll. Ich klicke auf Ja und dann werde ich nochmal gefragt, ob ich die Wiederherstellung wirklich machen möchte und dass alle Daten ersetzt werden. Ich klicke drauf und dann werde ich nochmal darauf hingewiesen, dass alle Daten gelöscht werden und das geht dann ganz schnell und das Backup ist dann komplett auf meinem iPhone, was vorher auf dem Mac war. Auf diese Weise ist es sehr einfach, alle seine Songbooks auf verschiedenen Geräten synchron zu halten. Eine weitere Neuerung bei dem Update 5.0 ist die Foto-zu-PDF-Funktionsverbesserung. Um zu der Funktion zu gelangen, drücken wir auf die 3 Punkte und dann Foto zu PDF. Dann öffnet sich dieses Fenster. Klickt man auf Neues Foto, öffnet sich automatisch die Kamera und dann kann man das Dokument einscannen. Diese Funktion an sich ist nicht neu, nur der Scanner wurde mit dem Update 5.0 deutlich verbessert. Dann hat man hier noch die Möglichkeit, den Scan zu bearbeiten, verschiedene Farben zu wählen, das zu beschneiden, zu drehen und dann speichern. Und so sieht das Ergebnis aus. Eine weitere neue Funktion ist ein neues optisches Metronom. Bei der Metronomeinstellung kann man unter optisches Metronom den Stil blinkender Rahmen auswählen. Weiter unten hat man noch die Möglichkeit, die Blinkdauer, die Position und die Breite des Balkens oder des Rahmens festzulegen. Nun starte ich mal einen Song, um zu zeigen, wie das aussieht. Das Tempo ist bewusst langsam gewählt, da das schnelle, auffällige Blinken für Epilepsieanfällige nicht so geeignet ist. Mit dem Update 5.0 hat man jetzt die Möglichkeit, mehr Jingles mit Fußpedalgesten und Funktionsknöpfen auszuwählen. Statt 10 gibt es jetzt 20. Zusätzlich wurde der Apple Pencil Support verbessert. Die Hand kann jetzt problemlos auf dem Bildschirm aufliegen, während man mit dem Pencil zeichnet. Und nun wünsche ich euch viel Spaß mit Songbook Plus 5.0. Vielen Dank an Matthias Bauer für die stetige Weiterentwicklung.